Nach 179 Kilometern durch Belgien und Luxemburg mündet die Sauer bei Wasserbillig in die Mosel. Zuvor ist sie auf etwa 50 Kilometern Grenzfluss zu Deutschland. Bei Diekirch habe ich einen Nachmittag Gelegenheit, die Vögel am Fluss zu beobachten. Die Sauer ist ein idyllischer kleiner Fluss. Sowohl auf dem Wasser als auch am Ufer tummeln sich vielerlei Vogelarten. Natürlich ist es in den wenigen zur Verfügung stehenden Stunden gar nicht möglich, einen tieferen Einblick zu erhalten. Aber einen ersten Überblick über die tierischen Bewohner der Sauer, den möchte ich uns mit diesem Beitrag schon verschaffen.